Der Padded, der Padded. Mein Baby kann es in Low machen. 20. 14. 15. 40. Machst den pushen, oder? Was macht der andere? Ja komm. Der wird nochmal padden, der wird nochmal padden gleich. So, der mehr kommt jetzt. Ja ich renne halt. 20. Crack. Über mir. Ab ihn, hab ihn. Nice. Poned. 150. Nice. Warte. Wo ist der? Hier, hier. 100. Ah ne doch nicht, war gelogen. Bauen wir uns jetzt. Wir können hier hoch bei mir. Wir können hier her. Lass durchlaufen, oder? Wir sind in den Sonnen. Wir sind in den Sonnen. Ich markier für dich. Ab den scheiß Baum weg. In den Sonnen noch. Guck mal, der reste einer. Der ist doch in den Sonnen. Der ist reingejobbt. Er ist reingejobbt. Alles gut. Ab ihn nochmal. Mein normal. Egal, ist das chaotisch. Wir sind jetzt zurück. Kannst du zurück? Fahr, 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 fahr. Wir müssen durch. Komm. Ich bin low ground. Ich hab Scharf gebaut, ne? Ich bin low ground. Ich hab Metz bekommen. Wo bist du? Ich bin so. Also ganz vorne. Ganz vorne, ich komm. Ich hab kein Messer. Ich komm zu dir. Ich hab 500. Wer da? Geil. Ich mach Scanner für dich und dann gehen wir einen Layer hoch. Ja, hier noch ein bisschen Metz. Guck mal hier, hier. Ja, wir müssen sauer, wir müssen sauer. Komm. Stell durch. Wir können hier bei mir rein. Lass einen hoch. Wer da, wer da, wer da. Wir müssen mit der Pump gleich irgendwo rein. Okay, okay. Hast du noch Metz? Nee. Ja, lass mal hier reinjumpen. Lass mal hier reinjumpen. Warte, warte, warte. Weg. Hast du hier oben? Oh, in mir auch noch. Oh, die Ball. Ja, ja, Bro. Oh. Er ist direkt an seinem Finish. Der liegt da drinnen. Der resten, der resten jetzt. Schafft er aber nicht. Niemals. Ah. Nein. Unlucky. Scheiße. Digga, ist das anstrengend. Ja, aber das war geil. Keine Metz gleich. Alles gut, Tapp? Hier, hier, hier. Ah, fuck. Hier, komm, hier. Zwei. Ich bau kurz rein. Okay. Ich stopp einen runter. Mit der Auts kommt rein, pass auf. Mit der Auts. Ja, alles gut über der. Ich muss Biggie poppen. Wir sind in Saun. Ich pop den Biggie. Halt mal die Wände, bitte. Ich muss ganz so viel lauten. Ach, Bills. Wir haben auch beide Goldie. Wir können auch Goldie spielen, ne? Ja. Hier unten. Ja. Hier, 30. Nehmt uns. Ja. Crack. Nice. Kannst du die Metz? Ja, ja, mach ich. Ich hab Nebel. Ich hab Nebel. Ich hab Nebel. Ich hab gut Metz. Ich hab 400. Ja, mach. Ich hab gebaut. Ich warte auf dich. Ja, bin da. Komm, einen oben. Komm hoch. Okay. Bei dir. Bei dir, bei dir. 200. Drop runter. Komplett runter. Wo bin ich? Wo bin ich? Bist du ganz unten? Ja, ja. Komplett runter. Ich hab noch alles. Okay. Ich versuch's gekommen. Wer da? Geil. Der Box ist warm. Hehehe. Hier nimm's da. Ah, hinter dir. Oh mein Gott. Hey. Rechts, rechts, rechts. Geht nach links, ja. Ich hab keine Metz, weil du hast sie bekommen. Ja, es hyphen du. War auch ein Refresh. Ich hab 7 Metz. Echt, hier, hier, hier. 100. Ich bin low. Nicht aufmachen, bitte. Der ist aber gepilzt. Hab wir auch einen? Low. Ich bin auch low. Ich hab null Metz zum Halten. Ich hab null Metz zum Halten. Ich hab null Metz zum Halten. Surfen, surfen, surfen. Mach. 80. Frack. Ich kann heal auf ihn. Ich hab Metz, ich hab alles fein. Ich bin fein. Ich überleb. 4 Flopper. Ich kann heal auf gewinnen gefühlt. Okay. Ich komm zu dir. 300 Metz. Ich komm. Ich hab noch einen. Nice, nice, nice. Bau, bau, bau. Ich glaub 2v2. Ne, sind noch 2 Duos. Ich hab gebaut Endzone. Hast du Freelife? Ja, komplett. 4 Flopper, Nebel, Goldi. Okay. Nur keine Metz zum Bauen. Ich hab ordentlich. Ich hab 6 Bild. Ich hab 6 Bild. Ne, wie gehst du in den Zone rein? Soll ich? Ja, dann heal ich. Ja, wenn du Bock hast. Ich baller die kurz. Mach. Ich hab noch einen. Geil. Ich hab noch einen. Wer es nicht bekommen. Ich hab einen. Ich hab einen. Ich hab einen. Ich versuche zu fliegen. Wir sind im Baum drin. Wir sind im Baum drin. Wir sind im Baum drin. Ich werde in der Zone sterben. Ich weiß nicht, was sie haben. Ich hab Stormstick jetzt. Hier ist noch ne Pflanze. Hab sie gehilft. 3, 1. Ne, 1. 1. 1, 1, 1. Ich weiß nicht, ob ich gewinne. Ich glaube nicht. Ne, keine Ahnung. Zweiter. Zahle. Ohhhh. 6, 2. 2. Hab ihn. Da auch einer. 1. Peddle, pedal. Warte, knock. Ich seh's. Geh 2, 2. Geil. Ich seh ihn nicht. Hier unten bei mir an der Flagge. Du könnt ihn jumpen. Wollen wir? Ja. Warte. Jetzt, Baby. 3, 2, 1, go. Pass auf. Static. Normalerweise, ich fang. Ah. play. Ballett, ein Taucher. Der andere glaube ich. Der fährt Essex-6. Er ist ein Nater. Bombegeil. Kannst du voraus sprinten gleich? Bist du ready? In dem Layer, komm. Ja, load round, loaded. Wollte ich. Ja, ist gut. Bin bei dir. Ist geil hier. Ich spiffer Leute. Warte. Ich bin gleich in den Werk ohne, wenn ich das bliebe. Greifen wir high ground. Wenn du high ground greifst, können wir gehen. Doch, doch, doch. Danger, danger. Ich kann machen. Es geht halt direkt hoch jetzt. Über uns, close. Pass auf. Ich komme. Lass runterjobben bei dir. 120. Bei mir kracht's. Du bist hier weg. Ab, Goldie. Ich pop auch noch mal ein. Ich hab 166 Metz. Ich jobb runter, ne? Bin komplett unten. Ich hab gute Metz. Nice. Rex, die anderen ist auch schon. Ich bin in den Saugen gleich, ne? Ja, kann ich. Komme. Über dir, pass auf. Von bei dir. Obwohl, zwei Leute gebullet. Geil, ich hab auch einen. Chill, chill. Brauchst du Biggie? Ich hab nicht viel Messes hier. Ja, Job. Wir müssen kommen. Eidrom, Babys fliegen. Oder glaubst du, geht nicht? Ich weiß nicht. Die haben Goldie. Ich weiß nicht, es lohnt sich. Ich lass runterjobben. Lass runterjobben. Okay, okay. Bin bei dir. Oh, krass, krass. Ich jobb. Komplett runter, komplett runter. Ich hab noch einen Goldie. Ja, krass, krass. Oh, okay. Ich bin so Freestyle. Sorry, Mann. Ich bin so ein schlechter Team-Match. Ich hab noch 150 Nebel. Ja, wenn du runterkommst. Krieg's aber nicht. Nee, ich krieg's nicht. Mit oben. Krieg ich die Metz? Nee. Es ist gerade Top 4. Zweckspieler. Drei Bills. Erst zwei Dus und du. Naja, alles gut. War doch auch eine geile Runde. War echt gut. Gutes haben wir? Acht. 222 Punkte ist gut. Baby, ja, nur du. Ich baue hier. Hier sind wir fein, glaube ich. 50 wieder. 80. Crankt noch mal einer. Nice. 80 noch mal. 30 noch mal. Tolle Sprungkraft. Pass auf, bei uns ist Holz hinter uns. Replace. Bombe, bombe, bombe. Oh mein Gott. Ach du kack. Wir haben's weg. Yo. Deben ist ja alle in Zauberen hier. Komm mal, eins verfrankt. Ey, was mach ich hier? Lauf alle hier gerade ein. Unter uns. Direkt unter uns ist einer. Ach du Scheiß. Kann gar nichts machen mit mir. Frankt noch einer. Ich glaube, wir können High spielen, ne? Ja, lass dir jetzt rüber stellen. High, komm. Oh ne, warte mal. Können wir nicht, können wir nicht, können wir nicht. Da ist noch einer. Nein, über uns. Guck mal, über uns. Weiß das. Wollen wir nicht blieben? Oh. Ja, ich hab ja keine Bombe. Okay, alles gut. Wir müssen irgendwo links lang. Blätzeit. Hier, sag. Geil. Ist richtig gut. Und jetzt links lang, okay? Okay. Wann noch, hier ist Zone. Nicht gut, nicht gut. Tot. Das war's. Hä? Ich hab's voll verkackt wieder. Du bist die Worte einfach. Ich liebe, ich bin so schlecht. Ich bin so kacke. Okay, search, alles gut. Plus Gott, Loot. Ich kann kein Edit machen. Soll ich am Kill bekommen? Ja, das ist gerade komplett. Zwei, zwei, zwei. So ein Zwei. Ah! Nein, das ist die Anlage. Voll. Nice. Digga, ist das bodenlos, Lady. Hab ich noch nie gesehen. Du ist Goldi, alles gut. Unter dir, du musst weg da. Das ist so einfach, Baby. Von Mealy, maybe Capnets. Aber das ist weit weg. Am Ende nur. Am Ende ist meine Leiche drin. Vier Goldis auch noch. Ist das jetzt einfach aus hier, das Spiel? Ja, lauf links rum so, Baby. Ja, genau da. Jetzt nehmt einer. Du musst Zone, ne? Du bist tot. Echt jetzt? Ja, du kannst dichs tanken. Oh, meine Leiche liegen Mats unten, maybe, ne? Okay. Maybe gehst du dafür. Zwei Builds. Oh, da liegt Goldis und so. Du kannst tanken. Tank dafür. Nein. Nein, dein Mate. Unlucky. Kiriko, Ufu. Oh, der ist zurückgepult. So ein Lacker. Ich hab's wieder gefraut. Ich hab's gefraut. Die einer zerwischt, anscheinend. Ich glaube, der liegt in den Knock. Nichtsicher, aber ich glaube, der liegt in den Knock. Ja, ja, ja. Zwei Solos. Okay. Letzt. Ein Team komplett, letzt. Und ein Solo, glaube ich. Ah, das ist bei mir noch hier. Ich heal kurz. Ja, mach ich gleich. Ich heal kurz. Ich hab eine Zone jetzt. Ey, wir brauchen noch den Finish. Irgendwie. 130. Ja, Digga. Du. Wenn das kein Controller ist. Einer 130 von denen. Aber du musst raus, ne? Geil. Ja. Genau so am Team. Die sind nur mit MP einfach. Ja, wir finden schon kommt. Okay. Nice, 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 nice. Fuck die ab. Filmst du auf den? Und unter mir auch zwei. Ja, ist ein Mate schon vorne. Wir müssen bei ihm lang. Ich glaube, wir müssen bei ihm lang. Unter uns zwei. Pass auf. Ja, wir müssen trotzdem bei ihm lang. Den Tank mit Goldie, ne? Hinter uns. Ja, ja. Der Specker kommt mir. Geil. Hab ihn. Geil. Beide. Geil. Der liegt auch noch einer vor mir. Vor rein. Geile Runde. Ja, das war's jetzt mit mir. Ja, das war's jetzt mit mir. Lauf einfach. Wasser gefecht. Leute. So, da war's. Jetzt. Digga, das ist mir zu anstrengend, mein Herz. Du brauchst so gutes Sprintmanagement, ne? Ja, da kann ich aber nicht mit dem Metzer hin, das ist ein Nebel halt, ne, soll ich dafür tanken gehen? Oder glaubst du aimt das wer ab? Ja, ich glaub der da oben aimt ab, über dir, der gerade, ja. Ja, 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 der hat so Bock auf das. Jetzt kann ich noch einmal. Toll. Toll. Ich kann nicht, was du könnt. Ach du Scheiße, hört an mir auf. Ich erkenne eh nix, das wäre viel zu kompliziert. Nein, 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 nein Ich kann nur Wills. Digga, ich dachte es wäre der Lowe. Ist das anstrengend. 3.18 Punkte, let's go. 3.18 Punkte, let's go.